Sie schrottet sich aber auch wirklich selber. Das kann man gut in diesem Video sehen. Also, wenn das eine Waschmaschine von meiner Mutter gewesen wäre und sie hätte den Ausmaß der Zerstörung gesehen, es wäre echt scheiße gewesen für sie. Und ich hätte auch viel Ärger bekommen. Hallo, auch in diesem Video wird die Zerstörung dieser Waschmaschine zu sehen sein und passt mal bitte auf den Zerstörungsgrad dieser Waschmaschine. Was fällt euch auf? Wird sie heftig zerstört oder wird sie etwas schonender auseinandergenommen wie die andere Waschmaschine? Das möchte ich jetzt gerne mal von euch wissen.